Ich habe jetzt Urlaub und ich habe mir vorgenommen, ich habe ohne Scheiß, ich habe ungelogen, ich habe schon Ewigkeiten kein Bier mehr getrunken. Immer nur, okay, ich sehe Bier nicht als Alkohol, ja, weil Alkohol ist alles 30 Prozent, 30 Umdrehungen plus und ich habe einfach voll Bock auf ein Bier. Ein eiskaltes Bier. Also muss ich heute noch losfahren und muss mir einen Kasten Bier besorgen. Du magst kein Bier. Der Rum ist auch nicht schlecht. Ich habe, äh, was habe ich hier? Ah, Havanna ist eher mein Gesöff, so. Oh, guck mal, wer da ist. Wie kann der jetzt sterben, hm? Der will es wissen, die gehören doch zusammen, die beiden. Are you bitches teaming up again? Yeah, motherfucker. Not motherfucker. Fuck you. Fuck you, okay? Fuck you, this ain't team battery. Are you better, bitch? No, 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 fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, no, fuck you, no, fuck you. Okay? Fuck you. Yeah? Yeah? Fuck you, okay? Yeah? Goodbye. Goodbye? See you again. Damn. Wodka, der Klassiker. Oh Leute, tut mir leid, aber ich muss mal kurz aufzuhören.